Hallo und herzlich willkommen zu diesem neuen Stempel-Nerd-Video. Ich bin Jonas, unabhängiger Stampin'-Up-Demonstrator. In meinem letzten Video der Reihe ACAW, A Card a Week, habe ich euch versprochen, dass wir diese Woche mal keine Easel-Card bauen. Wer es nicht gesehen hat, hier, das ist ein Easel-Card. Guckt euch doch das letzte Video mal an, ich verlinke es gleich hier oben. Heute zeige ich euch eine Esel-Card. Und zwar mit dem Stempelset Grüße auf 4 Hufen. Welche Materialien ihr für diese Karte braucht, zeige ich euch nach einem kurzen Clip der Karte, die wir heute basteln werden. Wir brauchen einen Cardstock in den Maßen 14,85 x 21 cm. Wir brauchen ein DSP, also Designerpapier. In meinem Fall ist es 13,8 x 9,5 und einmal grundweiß in den Maßen 12,8 x 8,5. So. Dann nehmen wir wieder mal unser Falzbrett und falzen das große Teil einfach in der Mitte. Bei 10,5 müsste das sein. Können wir auch gleich umfalten. Dann kann die Schneidemaschine schon mal weg. Und dann ist unsere Funktion auf jeden Fall schon mal fertig. Es wird eine ganz normale Klappkarte. Ja. Dann kommt danach unser Designerpapier drauf. Und gestalten tun wir dann hier vorne unser Grundweiß vorne dran. Ich würde sagen, ich klebe das jetzt mal flink zusammen und dann machen wir uns schon ans Gestalten. Ich nehme erstmal mein Eselchen, packe den hier auf meinen Acrylblock drauf, den kleinen Esel, und stempel einmal in mein andesitgraues Kissen. So, wenn ich den jetzt hier hin stempel, dann ist die Blume, die der im Maul hat, ja genauso grau wie der Esel selber. Deswegen bedienen wir uns hier einen kleinen Trick und nehmen unser Spämmchen, was ich hier habe, und wische so ein bisschen über die Blüte und das Blatt von der Blume drüber. Schnappe mir dann ein, wie heißen die tollen Stiftchen hier, ein Stampin' Rite, und male die Blüte einfach in Terrakotta aus. Und den Stiel der Blume und das Blatt male ich in diesem Fall hier in Gartengrün. Könnt ihr jedes Grün nehmen, was ihr möchtet. Male ich danach. So, und jetzt nehme ich meinen Cardstock und pappe das hier drauf. Und schon hat mein Esel eine farbige Blüte im Mund. So, Esel kann gereinigt werden. So, ja, wie geht es jetzt weiter? Ich hatte mir jetzt gedacht, ich nehme dieses kleine Stempelchen, was auch mit dem Stempel drin ist, mit diesen 3 Sternchen, Sternchen, Kreuzchen, was auch immer. Und damit stempel ich einen Rand um die ganze Karte, um das so ein bisschen in den Farben hier von meinem Designerpapier noch ein bisschen zu gestalten, und setze da immer so ganz willkürlich so ein paar kleine Akzente mit den Sternchen, damit der Esel nicht ganz so verloren aussieht. Auf dem weißen Blatt. Dann nehme ich noch ein bisschen Gelb.
so kann ich das jetzt schon fast lassen. So, jetzt kommen da noch 2 Sprüche drauf. Und zwar habe ich einmal ein IA, passend zum Esel. Da ist es. Und da diese Karte ja zum Geburtstag verschenkt werden sollte, in meinem Fall habe ich hier noch einen Ich gratuliere zum Geburtstag. Und damit ist meine Karte auch schon fertig. Das klebe ich jetzt noch auf und dann war das eine schnelle Möglichkeit, mal eben schnell eine Karte zu gestalten. Die hat jetzt keinen großen Effekt wie so eine Eselkarte oder eine Slider-Card, aber ist ja nicht so schlimm. Man muss ja nicht immer was total Extravagantes machen, sondern man kann auch einfach mal eine einfache Karte basteln. So, ein bisschen Kleber drauf pappen. Schön vermitteln. Hoch. Und dann ist sie schon fertig. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen gefallen. Wenn dem so ist, lasst mir doch einen Daumen nach oben da. Oder besser noch, ihr abonniert diesen Kanal. Immer montags gibt es ein neues Kartenbastelvideo, in dem ich euch viele Tipps und Tricks zum Basteln mit Karten aus Papier verrate. Ich bin Jonas, der Stempel-Nerd, und wünsche euch noch einen schönen Tag. Macht's gut, bis zum nächsten Mal.